Bravavissimo! D'Leuemäne han ich bürstet, d'Tigerzäsen putzt und d'Schlangenhut eingehüllt. Was jetzt? Juhu! Oh! Was macht Lotti da? Du Lotti, wieso hat's da so einen Glunken? Es hat doch gar nicht geregnet. Das kommt von dort. Komm, Lotti. Das Aquarium! Oh! Es rönt dort raus. Ich habe dem Paps schon lange gesagt, er soll das flicken. Und ich schnaufe durch die Nase und durchs Maul wieder aus. Ein bisschen Yoga und sogar unsere Äffli sind ruhig. Der Halbmond. Paps, wir haben ein Problem. Ein bisschen Yoga und alles ist wieder gut. Macht doch mit. Als Nächstes gehen wir in die Position vom Hund. Da nützt, glaub ich, auch Yoga nichts mehr. Das Aquarium ist kaputt. Ich weiss, Jimmy. Das flicke ich grad morgen am Morgen. Das ist gestern schon gesagt im Fall. Aber jetzt ist es spät. Das Wasser läuft aus. Das Aquarium rönt. Oh nein, die arme Fisch. Der Pik kommt. Tatü! Es ist bald ganz leer. Wow, das Aquarium ist gleich. Rettet den Fisch! Da drin. Geniale Idee! Sehr gut, Lotti! Das ist super! Bravissimo! Alles wieder gut. Nein, gar nicht gut. Die Fische können nicht lange in dem kleinen Kübel drin sein. Du hast recht, es braucht ein Glasbecken. Aber wo könnten wir ein neues auftreiben? Ich habe eine geniale Idee! Das Gecko-Terrarium! Das wird sicher auch gehen für die Fische. Aber wo tun wir denn die Geckos her? Ich habe gewusst, ihr versteht's. So, Deli. Ha, alles tipptopp gut. Nein, ist es nicht. Wo sollen jetzt der Tim und der Tom her? Für uns können sie nicht bleiben. Wir brauchen nochmal so ein Dings. Ha, das Terrarium von der Schlange. Wir tun es dort rein. So, Deli, alles tipptopp gut. Tipptopp. Die Lotti hat die Schlange auf dem Kopf. Kein Problem, die tun wir jetzt zu den Krokodil. Oder wir flicken das Aquarium. Das kannst du gern machen, Jimmy. Ich muss jetzt Schlangen beschwören. Der Zoo geht auf. Paps, wir müssen aufmachen. Wieso sind Kamele nicht in ihrem Gehege drin? Weil die denk Giraffen sind. Und wieso sind Giraffen nicht in ihrem Gehege drin? Ja, wo hätte ich denn die Elefanten sollen hintun? Jetzt hör auf rummaulen. Die Leute müssen rein. Der Zoo geht auf. Willkommen im Peak Zoo. Zu den Tieren geht's einfach den Wegweiser nach. Puh, gut. Alles tippitoppi paletti. Nein, ist's nicht, Paps. Kein einziges Tier ist dort, wo es hergehört. Die Leute kommen voll nicht mehr raus. Nur Keine Panik, ich habe schon wieder eine geniale Idee. Wir kehren einfach die Wegweiser um. Hör auf, Babs. Das macht's nur noch schlimmer. Wenn wir unser grosses Problem gelöst hätten, dann hätten wir jetzt nicht so einen Haufen kleine Probleme. Ja, du hast ja recht. Hast du denn das Aquarium können flicken? Irgendwie schon. Du hast das ganze Haus mit Wasser gefüllt. Ganz genau. Den Riss konnte ich nicht flicken und dann hatte ich eine geniale Idee gehabt. Das ist das grösste und schönste Fischaquarium, das es je jetzt gibt. Bravissimo! Willkommen zu der neuesten Attraktion im Peak Zoo. Das grösste Aquarium von der Welt! Alles läuft tipptopp. Dein neues Aquarium ist ein Riesenerfolg. Slotti und ich haben alle anderen Tiere in die Gehege zurückgebracht. Und du machst jetzt das Aquarium wasserdicht. Gell, Paps? Natürlich! Als erstes morgen Morgen. Heute noch. Gerade sofort. Aber zuerst. Ha! Alles tippi, toppi, paletti.